Ich bin Dulcinea Mbui. Ich bin Leon Schiffer. Und ich bin Julia Guben. Wir kandidieren im September bei der Kommunalwahl für die CDU und Junge Union Jülich. Wir sind dafür, dass mehr junge Leute in den Kommunalparlamenten und politischen Gremien vertreten sind. Wir wollen die Anliegen junger Menschen in der Politik durchsetzen, indem wir kritische und innovative Perspektiven äußern. Wir wollen Verantwortung übernehmen und unsere Zukunft selber mitzugestalten. Wir sind die Junge Union Jülich.